Hallo und herzlich willkommen. Mein Name ist Yves Tontat von Expert Golf und heute gebe ich Ihnen einen Überblick über die Regeländerungen 2019. Bestimmt haben Sie gehört, dass ab 2019 neue Regeln gelten und in diesem Video zeige ich Ihnen eine Zusammenfassung der 20 wichtigsten Änderungen. Wenn Sie der Meinung sind, dass es schwer ist, sich das alles zu merken, empfehle ich Ihnen Golfregeln kompakt. Darin sind alle Änderungen und auch sonst geltenden Regeln enthalten und Sie können sie auf der Runde jederzeit nachschlagen. Aber jetzt schauen wir uns erstmal alle Neuerungen an. Ab 2019 haben Sie nur noch 3 Minuten Suchzeit zur Verfügung. Zuvor waren es 5 Minuten. Bitte schauen Sie kurz auf die Uhr, wenn Sie anfangen zu suchen, denn dies wird das Spiel erheblich beschleunigen. Wenn man in höherem Gras nach seinem Ball sucht, kann es passieren, dass man auf den Ball tritt und ihn bewegt. Bisher gab es dafür einen Strafschlag. Neu ist ein solches Versehen straflos. Der Ball muss zurückgelegt werden. Wenn der Boden feucht ist, kann es vorkommen, dass sich der Ball bei der Landung im Boden einbohrt. Bisher gab es in solchen Fällen nur auf kurz gemähten Flächen Erleichterung, das heißt auf dem Fairway und Vorgrün. Neu dürfen Sie bei allen im Gelände eingebetteten Bällen straflos droppen, also auch im Semi-Rough oder Rough. Bisher konnte der Spieler zum Abmessen von Schlägerlängen einen beliebigen seiner Schläger verwenden. Neu gilt als Schlägerlänge der längste Schläger, den der Spieler in seinem Bag hat, ausgenommen der Putter. Bis 1984 musste man rückwärts über die Schulter droppen, danach aus Schulterhöhe. Neu wird aus Kniehöhe gedroppt. Wenn Sie aus alter Gewohnheit noch aus Schulterhöhe droppen, kein Problem, einfach den Ball wieder aufnehmen und straflos erneut droppen. Landet der Ball auf einem falschen Grün, darf zur Schonung nicht von dort gespielt werden. Bisher durfte der Spieler seinen Stand auf dem falschen Grün einnehmen und der nächste Punkt der Erleichterung war stets auf dem Vorgrün. Neu darf man auch nicht mehr auf einem falschen Grün stehen, sodass der Ort zum Droppen in der Regel etwas weiter vom Grün entfernt ist. Wenn man als Spieler sich selbst oder die eigene Ausrüstung trifft, führte das bisher zu einem Strafschlag. Neu ist es straflos. Voraussetzung ist allerdings, dass es sich um ein Versehen handelt. Es ist nicht gestattet, die Ausrüstung oder einen Fuß als Ballstopper zu platzieren. Wenn man beim Schlag hängen bleibt und den Ball mehr als einmal trifft, musste man sich bisher einen Strafschlag zählen. Neu ist das Versehen straflos, das heißt, der Doppelschlag zählt einfach als Einschlag. Im Bunker darf die Beschaffenheit des Sandes vor dem Schlag nicht geprüft werden, der Schläger darf nicht hinter den Ball aufgesetzt und es dürfen keine Probeschwünge mit Sandberührung gemacht werden. Das ist auch ab 2019 immer noch so, doch die Regeln sind wesentlich entspannter hinsichtlich beiläufiger Sandberührung. So dürfen Spuren eingeebnet werden, wenn sich diese nicht auf der Spiellinie befinden und neu darf man sich zum Beispiel auf dem Schläger abstützen. Blätter, Steine, Zweige, Äste und andere lose Naturstoffe mussten bisher in Hindernissen liegen bleiben. Neu dürfen sie überall straflos entfernt werden, das heißt auch in Bunkern und sogenannten Penalty Areas, so heißen Wasserhindernisse nämlich ab 2019. Beachten Sie bitte, dass sich nach wie vor beim Entfernen von losen Naturstoffen der Ball nicht bewegen darf, ansonsten muss er mit einem Strafschlag zurückgelegt werden. Wenn Sie Ihren Ball im Bunker für unspielbar erklären, hatten Sie bisher 3 Möglichkeiten zum Droppen, jeweils verbunden mit einem Strafschlag. Dabei musste der Ball in der Regel im Bunker fallen gelassen werden, außer man ging zurück zur Stelle des letzten Schlags, wobei man allerdings die gesamte Distanz des letzten Schlags verlor. Neu haben Sie eine 4. Möglichkeit. Sie können den Ball auch unmittelbar hinter dem Bunker droppen. Dies kostet dann aber nicht einen, sondern 2 Strafschläge. Wasserhindernisse heißen neu Penalty Areas und müssen nicht mehr zwingend Wasser enthalten.
Es ist den Golfclubs somit freigestellt, auch andere Flächen als Penalty Areas zu markieren, damit die Spieler seitlich droppen können und das Spiel beschleunigt wird. Wenn Sie sich entscheiden, den Ball aus einer Penalty Area zu spielen, gibt es eine erhebliche Vereinfachung. Neu darf der Schläger am Boden aufgesetzt werden. Sie dürfen ihn sogar im Wasser hinter dem Ball aufsetzen. Dann schauen wir mal, ob das Spiel aus dem Wasser wirklich so viel einfacher geworden ist. Wenn Sie auf dem Grün Ihren Ball markieren und zurücklegen und er bewegt sich dann von selbst oder durch Wind, muss er nicht mehr von der neuen Stelle gespielt, sondern er muss neu zurückgelegt werden. Bereits früher war das versehentliche Bewegen des Balls auf dem Grün in vielen Fällen straflos. Neu ist ein solches Versehen in allen Fällen straflos. Egal, ob Ihnen der Schläger aus der Hand fällt oder Sie einen Probeschwung zu nah am Ball ausführen und sich der Ball dadurch bewegt, einfach den Ball straflos zurücklegen. Bisher durfte die Puttlinie bis auf wenige Ausnahmen, wie zum Beispiel Pitchmarks und alte Lochpfropfen, nicht verbessert werden. Neu dürfen praktisch alle Beschädigungen auf dem Grün ausgebessert werden, insbesondere auch Spike-Marken. Dies ist allerdings kein Freipass, um die ganze Puttlinie zu glätten, denn natürliche Unebenheiten gehören zum Spiel. Manche Spieler haben die Eigenheit, den Schläger am Boden abzulegen, um sich für den Schlag auszurichten. Dies ist gemäß den neuen Regeln nicht mehr gestattet. Diese Regeländerung betrifft vor allem Profis. Sicherlich haben Sie am Fernsehen schon gesehen, wie sich Caddies hinter ihre Spieler knien, um ihnen bei der Ausrichtung für den Putt zu helfen. Dies ist nicht mehr erlaubt und soll das Spiel beschleunigen. Die meines Erachtens spektakulärste Regeländerung betrifft die Fahne. Neu ist das Treffen der Fahnenstange straflos, das heißt, Sie können die Fahne immer im Loch stecken lassen. Bisher musste in diesem Fall die Fahne entfernt werden, damit der Ball ins Loch fällt. Neu gilt der Ball bereits als eingelocht, sobald ein Teil des Balls unterhalb der Lochkante ist. Dieser Ball ist somit eingelocht und ich kann ihn aufnehmen. Das war eine Zusammenfassung der 20 wichtigsten Regeländerungen, die ab 1. Januar 2019 gelten. Wenn Sie Golfregeln kompakt auf der Runde dabei haben, brauchen Sie sich nichts von alledem zu merken. Der praktische Regelführer beantwortet nämlich alle Regelfragen im Handumdrehen. Schlagen Sie einfach den Bereich auf, in dem sich Ihr Ball befindet, und suchen Sie anhand der Bilder und Überschriften nach Ihrem Regelfall und schon haben Sie die richtige Lösung. Das Ganze ist übrigens auch als App für iPhone erhältlich und heißt iGolf Rules. Wenn Sie dieses Video hilfreich finden, registrieren Sie sich am besten auf expertgolf.com. Dann werden Sie automatisch benachrichtigt, sobald ein neues Video online ist und wir halten Sie kostenlos über alle Regeländerungen auf dem Laufenden. Nun wünsche ich Ihnen allzeit schönes Spiel und sage Tschüss und bis bald.